même avoir un petit grain pour toute la journée, couper du raisin. Bonjour Pissom. Die Woche reden wir vom ganz aktuellen Thema, der Wein. Wir wären, wie immer, kreuz und quer durch das Elsass fahren, für euch außergewöhnliche Sachen und Leute entdecken zu machen. Die Weinbauern, die für kooperativ arbeiten, die besondere Methoden verwenden, für ihren Wein herzustellen. Wir werden sogar sehen, dass der Wein auch seinen Platz im Bereich Wohlbefinden hat. Wir fangen gleich an mit einer Episode, wie in der Leute wie Herbst gewidmet ist. Donc Mutzig, vous êtes près de Molsheim, c'est ça? Pôle emploi Colmar-Lacar. Es ist da, wo wir die Leute wie Herbst instellt. Seit am Anfang des Sommers dort die Agence die Anmeldungen empfangen. Für Kandidieren ist einfach. Man muss mindestens 16 Jahre alt sein, fit und mit dem Arbeitsrecht in Ordnung sein. Und momentan sind noch Plätze zu besitzen. Voilà. Okay. Allez, passez une bonne journée. Alors donc là, le démarrage des cépages Gewürz et Riesling est lancé. Donc il reste ces cépages à vendanger cette semaine et puis les vins tranquilles qui démarrent la semaine prochaine. Il nous reste des postes en complément chez les viticulteurs, soit parce qu'ils ont besoin d'accélérer un petit peu le mouvement au niveau de la vendange, soit parce qu'ils ont eu éventuellement des défections dans leur personnel. C'est pour le crément, donc je veux du raisin bien sain. Il faut un peu éviter le pourri, trier le pourri. Wir sind bei der Familie Blaise in Riesfeld. Wie jedes Jahr sind es ca. 20 Personen, die aus dem Elsass und aus ganz Frankreich hierher kommen für den Herbst. Jean et Monique, nous venons de Picardie. Nous connaissons les propriétaires de cette viticulture depuis 35 ans. Nous avons 75 ans. Et au début, on buvait le vin, on l'achetait et maintenant, nous venons faire les vendanges depuis 4 ans. Na hopp, das ist ziemlich gut mit ist drin, aber Herbst ist trotzdem eine ernste Affäre. Was wichtig ist, aufpassen, wenn etwas viel ist. Also man muss ein bisschen rauskratzen, es darf nicht... und dann muss man noch schmecken. Wenn man dran schmeckt, ist manchmal Essig. Dann ist es fühlig. Und wenn er nicht Essig schmeckt, dann ist es Götter, dann ist es Grenoble, wie man das sagt. Und der Winzer will auch das kann ich nicht vergessen. Louis, Sylvain, il faut un peu éviter d'oublier là, du raisin là. On fait un petit peu une compétition parce qu'il y a le voisin, on voit qu'il cueille plus de seaux. Alors nous, on essaye d'aller vite, mais en fin de compte, il ne faut pas en laisser, quoi. Il faut tout cueillir. Es ist schon fast Mittag. Nach 4 Stunden in der Rewe ist jetzt Zeit für unsere Equipe, essen zu gehen. Wir sind auch dort seit Ramartüren draußen in der Luft und in den Sticker. Ja, und schneiden und leeren und so weiter. Aber das Essen, ja, das tut uns ein bisschen wieder revigorieren. Vor heute Mittag, jetzt gehen wir wieder schmarren. Jeder stellt sich an dasselbe Niveau. Jeder hilft mit, ob es am Mittagessen ist, für Abräumen, für jemandem zu helfen in der Rabe, sind alle am gleichen Niveau. Für Teilnehmer, die vom Inneren kommen, ist das Herbst auch eine gute Gelegenheit, für mehr über das Elsass und die Elsässer zu erfahren. On est un peu surpris, nous, de voir comme ils sont capables de passer très rapidement du français à l'alsacien et réciproquement. C'est surprenant parce que même entre eux, ils parlent un moment français et un moment alsacien. Je ne sais pas pourquoi, je n'ai pas encore compris, mais je le saurai peut-être d'ici la fin de la semaine. Vous avez appris quelques mots d'alsacien? Très peu, très peu. Quelques mots quand même? Ce Geld, ça c'est incontournable, je pense, quand on est en Alsace. Was den Weinbauer anbelangt, ist das Herbst natürlich ein ganz wichtiger Moment. Es ist ein bisschen Effervescence und es ist etwas, wo man nicht ganz Zeit macht und das mache ich gerne, so organisieren und ein bisschen einspringen, was fehlt oder schauen, wenn man besser machen kann. Nur den Winter haben wir die Zeit genommen, für allein zu sehen, und zu schneiden und so. Faut quand même avoir un petit grain pour toute la journée, couper du raisin.